Kein Marmor und kein goldnes Monument wird meine mächt'gen Reime überleben. So strahlend jeder Vers dein Ruhm bekennt, kein staub'ger Stein kann je solch Zeugnis geben. Wenn Kriegswut jedes Monument verheert und Aufruhr schlägt das Mauerwerk zusammen, bleibt dein lebend'ges Denkmal unversehrt vom Schwert des Mars und von der Schlacht'n Flammen. Durch Tod und feindliche Vergessenheit gehst du voran, und deines Namens Klang hat eine Stätte noch in spätster Zeit bis zu der Menschheit großem Untergang. Bis du erstehst an Gottes Urteilstage, lebst du im Lied und jeder Liebesklage. Der Sprecher vermag seine Liebe zum schönen Jüngling nur auszuleben, indem er ihn in seinen Gedichten besingt. Die Pointe dabei. Er behauptet, ihn damit unsterblich zu machen. Tatsächlich ist es aber der Dichter, der damit unsterblich wird, während man über den schönen Jüngling nichts weiß, als dass er Gegenstand dieser Dichtung ist. Tocker Moin. Tocker Moin. Vielen Dank.